geht es dann bald nach Indien. Nach dem Einchecken. Namaste, herzlich willkommen. Mein Name ist Anjana Singh. Sie werden jetzt auf der YouTube-Channel New to India einige Wochen lang mit mir Indien angucken. Und dafür, Sie können subscriben. So, Anjana ist am Flughafen und wir gucken jetzt ein bisschen uns an. Die steht also am KLM-Schalter. Der ist noch geschlossen. Aber wird hoffentlich bald aufmachen, damit Anjana nach Indien fliegen kann. Juhu! Grüße Sie. Nach Amsterdam oder Paris? Nach Amsterdam. Amsterdam. Genau, eigentlich nach Indien. Haben Sie denn alles gemacht für Indien? Genau. Ihr Kollege hat auch alles gecheckt. Und es war schrecklich. Man sieht das, dass ich komplett verschwitzt bin. Und wir hatten nur 50 Minuten Zeit, um umzusteigen. Und das war Hölle los. Ja, aber wir haben geschafft. Hier sieht man auch ein paar Leute. Und ich denke, jetzt ist das gut. Wir kriegen den Flieger.
Reise? Also, es war schon gut. Ich bin voll müde. Endlich, ich bin in meinem Heim und es gibt viele Durcheinander an der Flughafen Neu-Delhi und niemand hat Kenntnisse über diese neuen Regeln, dass wenn man von Deutschland nach Indien reist, man braucht keinen RT-PCR-Test beim Arrival und niemand hat Kenntnisse über diese Regeln und die Personal zwang mich, dass es muss dieser Test bezahlen und nehmen. Das ist nicht so gut, hat viel Zeit verschwendet und wie gesagt, ich war schon müde. Und, Bei mir war das genau dasselbe und es meinte, ich habe ja nur durch Amsterdam nur meinen Flug und genommen. allen haben gesagt, dass du hast nach Amsterdam geflogen. Ich sagte, nein, das war nur eine Transit. Das war nicht, dass ich wohne in Amsterdam, ich wohne in Berlin, ich wohne in Deutschland, ich war in Deutschland vollständig geimpft, aber niemand versteht gar nicht. Aber Sie haben gesagt, dass wenn man mit Lufthansa kommen würde, dann würde man durchgelassen. Nur weil es KLM ist, finde ich es auch nicht gut. Da sollte Indien was machen. Man kann diese Dinge verbessern wenn die Personal hat eine Kenntnisse über diese neuen Regeln. Eigentlich die alle haben die Arbeit gemacht und ich habe kein Problem mit persönlich Problem mit diesen Leuten und sie haben keine Beschreibung, sie haben keine genauso Beschreibung von dieser Oberleiter. Niemand hat es so bekommen. Ja, genau darum geht es, ne? Dass man, wir können Regeln lesen, aber wenn Flughafenpersonal die Regeln nicht kennt, dann hat man keine Chance. Alle haben Kenntnisse über die Regeln mündlich. Niemand hat eine Beschreibung, niemand hat eine schriftliche Regel. Ja, 72 Stunden vorher sollte man einen Corona-Test machen, bevor man im Flieger einsteigt. Und mit dem Corona-Test, das bleibt nicht nur das, man muss ein paar Formulare ausfüllen und das ist zum Beispiel, ich bin mit KLM geflogen und bei KLM war super gut organisiert auf der Webseite, man muss einfach mal geben, Travel Doc oder sowas war das und sie haben genau beschrieben, wenn man da eingegeben hat, von wo man fliegt und wo man aussteigt sozusagen, in welchem Land. Und dann haben sie sehr gut die Bestimmung gegeben. In meinem Fall war es so, dass ich einen Corona-Test machen musste, 72 Stunden vorher, eine App downloaden musste, aber diese App hat niemand hier gefragt, aber in Berlin wird gecheckt. Also Arogya Setu App, das muss man downloaden. Und dann ich bin hier nach Delhi geflogen, also in Delhi Airport Seite ist das ein Air Suvidha Form. Vielleicht kann ich es auch im Link, in Beschreibung einen Link geben. Und diese Air Suvidha Form ist auch gecheckt worden. Und dann noch, da ich indische Mitbürger bin, ich habe einen indischen Pass und ich müsste bei niederländischen Botschaft mich registrieren. Das war nur eine Proforma-Registrierung, aber ja, Daten sammeln. Und in Berlin am Flughafen angekommen, war alles eigentlich reibungslos. Eine Person hat in der Schlange schon angefangen, unsere Papiere zu sehen und sie haben wirklich alles nachgeguckt und dann halt ins System okay gegeben und dann am Check-in-Schalter ging das alles problemlos. Und ein paar Tage davor, als Metli uns besucht hat, das war ziemlich schwierig bei ihr und hier haben wir, heute habe ich wirklich keine Probleme gehabt diesbezüglich. Aber es hatte schon vorher damit beschäftigt und vorher alles missinformiert auf Seiten und alles, was eigentlich kann das jeden Tag ändern, diese Bestimmung und das muss man
einen Tag davor, 2 Tage davor damit sich beschäftigen und ja, all die Dinge ausfüllen und hochladen. Was eigentlich gar nichts geklappt hat, ist, wir haben seit 25. Oktober hier Neuregelung. Und das besagt, dass man, wenn man aus Deutschland kommt, muss uns beide Vakzine hat und volle Impfschutz hat, dann muss man nicht hier noch Corona-Test machen, und weil das Deutschland zu Ländergruppe A gehört. Und hier angekommen, weil man mit KLM geflogen ist, müsste man doch noch machen. Es müsste das doch noch machen. Da gab es schon eigentlich sehr gut geregelt. Mich hat das ein bisschen geärgert, weil es halt dachte, dass es nicht gemacht wird, und dann müsste es doch noch machen. Raus aus dem Flieger, und man kann gar nichts verfehlen. Überall sind Blockade, überall sitzen Sicherheitsleute, die einfach mal nicht durchgehen lassen, bis man das gemacht hat, und kostet 500 Rupien. Zumindest bei mir hat das 500 Rupien gekostet. Ich weiß nicht, ob das, wie das ist. Sagt, wie man sein Geld tauschen kann oder umtauschen kann, Euro ins Rupien. Direkt, wo man aussteigt, beziehungsweise wo man seinen Koffer abholt. Hier sind ja sehr viele Fließbänder, sie sind nummeriert alle. Ich kann ja hier zeigen, das sieht man, da seht ihr, die Fließbänder, sie sind alle, hier kommen die Koffer an, und direkt in dieser Halle gibt es zwei Money Exchange. Einmal ist das vom Central Bank of India und einmal ist das privat, Thomas Cook. Und man kann hier drin schon Geld tauschen. Zum Beispiel jetzt heute, und das ist immer so, ich kenne das seit 28 Jahren, nicht anders. Man bekommt viel, viel weniger im Flughafen als draußen. Heute ist das offizieller Kurs war, ich denke mal, 1,87 Rupien. Und hier am Schalter geben sie mir 1 Euro, geben sie dafür 81 Rupien. Und dazu geht das auch ein bisschen Steuer raus. GST heißt das in Indien. Und pro 25.000, denke ich mal, ist das 45 Rupien oder sowas. Das wird dann noch rausgehen, und wahrscheinlich irgendwelche Service Charges. Und das muss man mitrechnen, wenn man umändert oder wenn man sein Geld wechselt.